Okay, wir sin jetzt endlich auf em Dach, Robert. Es is Zeit worn. Und uns erwartet da, Robert, ein Bossfight, gell? Da haben wir schon mal Munition dafür. Moment. Weg das. Jetzt haben wir voll. Und ich muss jetzt irgendwo drauf. Da werd ich schon sehnsüchtig erwartet. Ach so, pass auf. Da is die Leiter. Nochmal Muni. Okay, bereit. Kumpel, jetzt komm ich. Hab's dir gesagt, Karl. Du entwischst der Geheimpolizei nicht. Es war nicht schwer, dich herzulocken. Das T9 ist für dich wie ein Haufen für eine Fliege. Du hast meine Liebe gestohlen, Karl. Und dazu mein Leben. Aber jetzt wirst du leiden. Verdammt, Klaus. Ich dachte nicht, dass du so ein Freak bist. Du hast mein Leben ruiniert, Karl, und dafür wirst du bezahlen. Ja gut, wir müssen Klaus erledigen. Maria sollte mir gehören, aber du musstest dich ja zwischen uns drängen. Und ich muss diese Dinge abschießen, gell? Diese Energiebälle. Ich musste die Opposition wegen dir verlassen. Jawohl. Mittlerweile bin ich froh, diesen Abschaum verlassen zu haben. Die Geheimpolizei konnte mir viel mehr geben. Ja, is ja gut. Nun wirst du spüren, welche Macht ich erlangt habe. Jetzt sind ja diese Bosskämpfe eigentlich relativ einfach, gell? Indem du mich von Maria getrennt hast, hast du dein eigenes Todesurteil und das der ganzen Opposition unterschrieben. Hör mal, halt die Klappe. Ich möcht auch noch was erzählen. Zuerst wirst du sterben, dann kümmern wir uns um die restlichen Oppositionsmitglieder. Ich werde jeden einzelnen von euch schnappen und wie eine Fliege genüsslich zerquetschen. Mein Gott, diese Nazis, gell? Immer größenwahnsinnig. Du wirst dafür bezahlen, dass du mein Leben ruiniert hast, Karl. Moment. Okay, wo is er? Du hast mir meine Liebe. Weg das. Kurz und schmerzlos. Also so wie immer. Und im Grunde war's grad ein Eifersuchtsdrama, gell? Also was Alltägliches. Das war übrigens Klaus aus dem ersten Teil, gell? Da hat er mich eh schon genervt. Jetzt hab ich ihn auf jeden Fall erschossen. Verminen Sie die Antenne. Die da, ha? Bitteschön. Ach, da auch noch. Verminen Sie die obere Antenne. Welche obere? Oh Gott, die da oben, da. Scheiße. Das heißt, ich muss da erst mal kommen. Ja, wer weiß nicht, ha? Jetzt ist er auf jeden Fall tot. Wow, schön. Und das ist Klausi. Alter, da liegt er. Ja, das ist ein toter Klausi. Okay, Freunde, ich komm jetzt. Den nemm ich mit. Ich hätt eigentlich mal speichern sollen, gell? Wow. Hey, Medikit. Ich tu da speichern. Halt die Schnauze. Oh. Er ist gestolpert, seht das? Ja, wo meinst denn du, ja? Bleib unten. Ich kann der Roman keine Gesellschaft brauchen. Gottes Willen. Wer schreit? Ja, schön. Du Pfeife, du. Weg mit dir. Ja, en scheinen Abflug gemacht, ha? Ja, wo geht's denn durch? Gastank. Ich kannt eigentlich noch eins, zwei Medikits vertragen. Das is nie verkehrt. Jawohl, ich sag das. Meine Gebete wurden erhört. Halt du mich um. Du schleichst dich. Oh. Ich weiß nicht, was grausamer war. Der Absturz oder die Kugel. Wahrscheinlich beides. Geht's ja noch weiter uff? Ja, der Hamperer schön. Alter, was macht deine Kniescheibe? War nix. Moment. Und K.o. Weg das. Der hat sich gesessen. Medikit. Da geht's drauf, ja? Ja, wo is das? Eine Leiter. Oh Gott, von außen auch noch. Ja, was is denn das da? Eine Schnapsbar. Wer stört? Seh da unten schon. Hat er Granaten? Bitteschön. Jawohl. Der is hingefallen. Hey, der Sniper schlagt zu. Jeder Schuss ein Treffer. War gar nicht mal so schlecht, oder? Aber ich glaub, dass irgendwann einer reingekommen is. Der wird wahrscheinlich früher oder später auftauchen. Ja, wenn, dann kommt er von der Seite. Seh aber nix. Na gut. Der kann mich gern haben. Ich schau, dass ich raufkomm. Die Rebellen sind hier! Wo schreit er? Ja. Ich glaub, da hat er den Mund zu voll genommen. Schleich dich. Wer braucht Deckung, ha? Mir grad eine Kugel haben. Ja, wo is er? Weg das. Wer noch? Das war der Pfosten. Und das war das Hirn. Au. Jetzt glaub ich, hau ich ab. Wird mir ein bissel zu heikel. Oh, es wird dramatisch. Dort die Lotte. Ich muss nach oben. Oh Gott, kommen da mit die Fallschirme. Da bin ich blöd, ha? Das heißt, ich muss in Deckung. Wie komm ich da rauf? Da bin ich gekommen. Ach, da oben. Ich glaub, runnerschießen ist eine blöde Idee. Außer dem Trottel da. Ich hätte vielleicht einmal speichern sollen. Alter. Ich leb noch. Ich bin noch nicht tot, aber schwer verwundet. Auf jeden Fall hab ich da gespeichert. Da brauch ich dringend ein Medikit. Sonst is bald mit mir vorbei. Und sie hängen mir an die Fersen. Bleib draußen. Keine Sau braucht die. Halt das. Ich sollte vielleicht, Moment einmal. Bevor ich mich wieder abknallen lass, jetzt mal speichern. Weiter geht's. Medikit. Falsche Richtung. Oh Gott, von allen Seiten. Jawohl, Medikit. Ja, sag einmal. Wie groß ist denn der Turm noch? Es ist nimmer weit. Ja, sag doch mal, Steppen. Die scheiß Ballerei. Nein, Anton, ich sage dir, es gab hier kein Anthrax. Die ganze Medikamentenlieferung war für eine mysteriöse Übermachtlegion gedacht, die auch nicht hier war. Jemand versucht, uns in die Irre zu führen. Verstanden. Es gibt dort nichts mehr von Interesse. Ich habe eine neue Aufgabe für euch. Wir werden bald da sein, nachdem wir noch eine Sache erledigt haben. Die Alliierten stehen vor Berlin und deshalb haben wir die Möglichkeit, das Übermachthauptquartier anzugreifen. Geht sofort zurück zur Basis. Diese Legion ist gar nicht so mysteriös.